Im Münchner Norden liegt unsere Stadt, die starke Fußballspieler hat. In Garsching spielt der VfR, für ihn schlagen Herzen immer mehr. In 1921 ging es los, der Fußball war schon damals vermut. Der Landkreis wird auch heute die Kraft, die manchen Schmerzen schaffen macht. Für Kameradschaft steht schwarz-weiß, die Spieler sind auf jeden. Gegner heißen auf den Rängen mit Schlachtgesängen. Da stehen die Fans in großen Felden und alle wissen, hier ist er. Der Vater, der Vater und alle wissen, hier ist er. Der Vater, der VNR. Die musik ist Schmerz. Das war's für Sieg, Stolz clustersGGgrunting. Ja, endlich! Komm! Komm! Ja! Jaaaah! Oh! Oh, die Freude! Das war's! Jaaaah! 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 Das war Foul! Gere! Zian! Sieh an! Ja! Ich halte jetzt auch gerade noch mal einiges. Ey, das da hinten ist so ein... Ey, das ist nicht so... Dieses Scheiß. Nee, das war noch was oben. Ja, ja! Ein, ein, ein! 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 Die Spieler sind auf jeden! Gegner heiß, denn auf den Rängen Mit Schlachtgesängen, da stehen die Fans, den großen Fenken Und alle wissen, hier ist er, der Fahrwerk, der Fahrwerk